Heute ist Black and White Party. Ich bin sehr Black and White. Leider ist mein Auto auch Black and White. Heißt, ich muss wieder kratzen. So, natürlich geht es an einem Black and White Party-Tag auch ins Besörgefühl. Das ist nämlich Freitag. Hey, hey! Ja, das Witzige ist, heute ist Black and White Party bei uns im Geschäft. Und alle müssen schwarz-weiß kommen. Wow! Und dann darf ich sowas. Das ist mega cool. Ja? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Du wirst niemals haben die Sacred Stone. Oh, das ist ein crazy- Ein bisschen spüren. Wie geht es aus? Ein Bausch. Ja? Ich sag euch, die Dinger sind lebendig. Kein Scheiß. Ich weiss gar nicht mehr durch den Abend mit dem Motto bringen, aber ich habe riesigen Applausch. Ich würde sagen, 99% hat sich wirklich in Black & White gestürzt heute. Ich möchte mich kurz halten, wie immer. Eigentlich habe ich mir eine lange Rede vorbereitet, aber mich jetzt wieder einmal mehr kurzfristig entschieden, diese abzukürzen. Ihnen allen danken für den grossen Einsatz, den Sie im vergangenen Jahr geleistet haben. Und mich hat besonders gefreut, oder erneut gefreut, dass ich an vielen Ecken im Unternehmen feststellen kann, dass wir einen sehr guten Team-Spirit haben. Weil nur miteinander funktioniert. Heben alle das Glas oder die Flasche. Vielen Dank für den Einsatz im vergangenen Jahr. Kämpft alle zusammen mit Vollgas im neuen Jahr. Dann werden wir hoffentlich Erfolg haben. Prost auf euch und auf euren Einsatz. Vielen Dank und einen schönen Abend. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Wir sind bereit für die Party. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Happy Morning, Happy Morning, Happy Morning, Happy Morning, Happy Morning, Happy Morning. Wenn habt ihr euch den glücklichsten Tag der Welt? Ich bin nicht, wenn das Ganze nicht ging. Glücksklee, das nenn ich mal Glück. Glückstag, cooler Start in den Park. Skibaba. Bin ich auch schade? So geil. Aus der Pornindustrie. Nee, ich bin eigentlich nicht. Das bringt mich nach vorne. Penis ist wie Religion. Seit ich dein Blog gucke, bin ich extrem happy. Ich bin auch happy. Voll. Geiles Scheiße. Ich bin auch happy. Ciao, ciao und bye-bye. Auf Wiedersehen. Ciao, ciao und bye-bye. Morgen. Bis morgen. Also mein Name ist Willi von der Ficku GmbH und ich bin Sir Heide.